Hallo zusammen, ich bin Andrea und heute zeige ich euch, wie ihr mit stehenden Häkelmaschen ein neues Garn ansetzen könnt. Diese Technik wird eure Häkelprojekte sauberer und schöner machen. Wir probieren das mit festen Maschen, halben Stäbchen und ganzen Stäbchen aus. Übrigens, diese Methode funktioniert nicht nur in runden, sondern auch in rein super. Viele von euch kennen sicher die übliche Methode, bei der man das neue Garn anknüpft und dann mit Luftmaschen weiterarbeitet. Das Ergebnis sieht oft nicht besonders sauber aus und man erkennt immer die dünnere Luftmaschenkette. Jetzt zeige ich euch, wie ihr mit festen Maschen, halben und ganzen Stäbchen ein sauberes Ergebnis erzielt. Also schnappt euch eure Häkelnadel und los geht's! Feste Maschen. Fangt mit einer Schlinge auf der Häkelnadel an. Haltet den Knoten gut fest. Führt die Nadel in die gewünschte Masche ein, holt den Faden und zieht ihn durch. Dann holt ihr den Faden erneut und zieht ihn durch beide Schlingen. Und nun könnt ihr ganz einfach mit normalen festen Maschen weiterhäkeln. Und so sieht das Ergebnis aus. Halbe Stäbchen. Für ein halbes Stäbchen macht ihr zuerst einen Umschlag, haltet den Knoten fest, erst mit der rechten Hand, dann mit der linken, führt die Nadel in die Masche ein, holt den Faden und zieht ihn durch alle drei Schlingen auf der Nadel. Auch hier könnt ihr dann ganz normal weiterhäkeln. Ganze Stäbchen. Für ein ganzes Stäbchen macht ihr wieder einen Umschlag. Führt die Nadel in die gewünschte Masche ein, holt den Faden und zieht ihn durch. Holt den Faden, zieht ihn durch zwei Schlingen, holt den Faden erneut und zieht ihn durch die nächsten zwei Schlingen. Ich hoffe, diese Methode hilft euch dabei, eure Häkelprojekte sauber und ordentlich zu halten. Ich nutze diese Technik immer, wenn ich ein neues Garn ansetze. Ansonsten knüpfe ich den Faden wie gewohnt an. Danke fürs Zuschauen. Wenn euch das Video geholfen hat, gebt mir einen Daumen hoch und abonniert meinen Kanal für weitere Häkelanleitungen. Und bis zum nächsten Mal. Alles, alles Liebe, eure Andrea.